Hallo, ihr wunderschönen Menschen. Ich bin's mal wieder, der Max, und ich stelle euch heute quasi Ubuntu-Bachi Präsentation Teil 2 vor. Und zwar gehen wir auch direkt zu den Themes, wo ich letztens war. Mittlerweile habe ich alle Themes installiert, habe auch das Amp-Theme jetzt ausgewählt, also defaultmäßig ist das Art Design Theme aktiv, quasi das hier. Und ich nutze jetzt für mich selbst, für diese Version, ähm, das Ant-Theme, zeige ich euch mal kurz. Sieht sehr schön aus. Das Hintergrundbild werde ich noch ändern. Und das, alle Themes sind wirklich sehr schön. Evo Pop, das ist angelehnt an das Pop OS Theme von dem Pop OS System 76 Betreibern, eins der besten Linux-Systeme, die es gibt da draußen. Kann man auch frei nutzen, kann man auch mit deren Support nutzen. Selbst wenn man es frei nutzt, ist es ein sehr, sehr gutes Betriebssystem, Linux, Ubuntu-System, eins der besten out there. Und dann noch das Material Design Vivix Team. Das sieht so aus. Dann das Material Design Materia Team. Sieht so aus. Das Pokilo Theme. Das sieht wiederum so aus. Und das Plata Theme. Wenn man diese Themes installiert, das dauert eine gewisse Zeit. Manchmal muss man auch noch PPAs zustimmen. Das nur als kleine Information im Hintergrund. Und dann gehen wir auf die Loslegen-Funktion. Hier ist eine Besonderheit, man kann halt zum Beispiel die Browser auswählen. Mit einem Klick einfach installieren, PPAs noch bestätigen, also bestätigen, und dann kann man es installieren. Dann kann man Google Chrome installieren als Beispiel. Da aber nicht jedes Ubuntu-System das hat, zeige ich euch, wie man das manuell macht. Ihr öffnet einfach das Terminal, und im Terminal, ich habe mich jetzt hier schon als Root angemeldet, mit dem Befehl sudo su, und wenn ihr das eingebt, dann kommt die Passworteingabeaufforderung und dann seid Root. So, hier, da wir jetzt schon Root sind, brauchen wir kein sudo mehr. Installiere ich dann mit dem Befehl sudo apt install gdb das Gdebi. Was ist Gdebi? Kann ich euch kurz zeigen. Das ist eine Software, mit der man Gdebi Simple Tool to Install Deb Files. Eine kleine Information hier am Rande, bitte Leute, schaut, dass ihr so gut wie möglich Englisch lernt. Sprechen ist nicht so wichtig. Wäre cool, wenn man es kann. Ihr habt massive Vorteile. Englisch ist de facto die Weltsprache, und von daher schaut, dass ihr wenigstens vom Lesen her das gut hinbekommt. Schreiben ist auch wichtig. Lesen ist noch wichtiger, und sprechen, wenn ihr es könnt, seid ihr die Pros und die Kings überhaupt. Dann könnt ihr mit Gdebi das installieren. Wir öffnen zum Beispiel hier direkt, und dann ich suche zum Beispiel Google-Chrome, Leerzeichen it's FOSS. Alle Links werde ich noch in die Beschreibung reinpacken. Und noch eine kleine Information am Rande in eigener Sache. Sofern ich es nicht anders angebe, werde ich von niemandem für nichts gesponsert. Wenn ich gesponsert werde, kommt es in die Beschreibung rein, oder hier oben rechts wird dann ein Icon erscheinen bei YouTube, wo dann steht, ich werde dafür gesponsert und promoted. Falls das nicht der Fall ist, könnt ihr immer davon ausgehen, ich werde für nichts bezahlt, was ich hier mache. Ihr könnt mir gerne, wie gesagt, falls euch die Sachen gefallen, ein Like da lassen, einen Kommentar da lassen. Ihr könnt mich, wenn es euch wirklich sehr zusagt, abonnieren, die Glocke aktivieren, damit ihr immer up to date bleibt und immer auf dem Laufenden seid. Und wenn ihr wollt, könnt ihr noch meine Webseite besuchen. Die ist auch in meinem Channel verlinkt. Und die ist noch im Aufbau, nur als kleine Randnotiz für euch. So, dann klickt, die kommen auch alle in die Beschreibung rein. Hier klicken wir auf Download Chrome, dann wählen wir das Deb aus, Debian, Ubuntu, auch Linux Mint etc. Akzeptieren das Ganze, lesen natürlich auch immer diese AGBs von denen, akzeptieren das Ganze, laden das runter. Ich habe es schon installiert und runtergeladen, deswegen mache ich es nicht noch einmal. Und wir öffnen dann quasi Add-ons, nein, Downloads. So, bei den Downloads können wir dann quasi mit dem Befehl Downloads, Rechtsklick, Tilix hier öffnen,
dann quasi mit diesem Befehl, ich habe das ja schon alles gemacht und muss es dementsprechend nicht nochmal machen, quasi ähm, kann man auch mit diesem Befehl immer schauen, ob man richtig ist. AnyDesk Google Chrome. Und hier sehen wir auch AnyDesk Google Chrome. Dann können wir mit dem Befehl sudo gdebi Google Chrome das installieren. Ich habe das schon installiert, also ihr bestätigt dann mit Ja. Ich habe es schon gemacht, deswegen brauche ich es nicht. Und dann ist einfach Google Chrome, das richtige Google Chrome installiert. Der Unterschied von Google Chrome auf Chromium ist der, dass Chromium eine Open Source Alternative ist, die nicht so viele Daten an Google sendet. Es basiert darauf, ist aber nicht ganz up to date. Google Chrome ist wirklich einer der allerbesten Browser out there und hat die besten, also alles, Security, up-to-date, Funktionalität, alles ist das Beste. Der einzige Nachteil ist halt, es gehört Google und Google schickt Daten an Google. Und Google Chrome schickt Daten an Google. Wenn ihr quasi anonymer sein wollt, dann könnt ihr das folgendermaßen machen. Ihr könnt euch quasi den Firefox als Primärbrowser halten und damit eure privaten Sachen machen und alle offiziellen Sachen könnt ihr dann über Google Chrome machen oder über Chromium, wie ihr möchtet. Damit ihr noch mehr die Sicherheit erhöht, könnt ihr folgende Add-ons installieren. Also ihr geht auf das hier, Add-ons, und hier könnt ihr eingeben, ich habe uBlock Origin installiert. Das taucht dann hier auf. Hier könnt ihr noch die Einstellung definieren. Ich würde euch empfehlen, dann quasi hier unter Settings, das taucht dann auf, WebRTC zu deaktivieren und CSP-Reports auch zu deaktivieren. Falls ihr nicht wisst, was das ist, könnt ihr hier auf diese Icons klicken und ihr werdet dann darüber informiert. Und dann könnt ihr noch folgende extra Filter aktivieren für das Land, wo ihr seid, gegebenenfalls Deutschland. Dann Mehrzweckfilter könnt ihr die aktivieren. Ähm, Filter, um nicht belästigt zu werden, nicht genervt zu werden, könnt ihr die aktivieren. Gegen Schadsoftware diese ganzen Filter aktivieren. Für Privatsphäre diese Filter, für Werbung nochmal zusätzlich die Filter und noch diese ganzen Filter. Die aktiviert ihr alle, akzeptiert es, dann erscheint hier auf der rechten Seite entweder oben oder unten ein Icon, da klickt ihr drauf und ihr aktualisiert noch alle Filter. Dann seid ihr wirklich auf einer sehr, sehr hohen Sicherheits- und Anonymitätsebene. Zusätzliche Add-ons, die ich euch ans Herz lege, sind folgende. Canvas Blocker, Decentralize, da steht auch, was hier steht, wofür das genutzt wird. Verändert einige JavaScript-APIs, um Fingerprinting zu verhindern, also ein Fingerabdruck von euren JavaScript-Sachen wird dann verhindert. Schützt euch vor Tracking durch gratis zentralisierten Abliefern von Content. HTTPS Everywhere. Es gibt immer auch sehr, sehr viele Webseiten da draußen, die quasi HTTP und HTTPS anbieten und damit wird quasi immer die HTTPS-Webseite angefordert, falls es diese gibt. NoScript ist quasi Ultima Ratio, das ist die höchste Stufe der Sicherheit. Alle Skripte und negativen Sachen können dadurch verhindert werden. Selbst die gefährlichsten Webseiten werden damit entschärft. Aber nichtsdestotrotz immer denken und auch immer mitdenken, wenn ihr auf irgendeine Webseite geht. Und skip Redirect, wenn ihr eine Weiterverlinkung habt. Das wird sehr häufig für Monetarisierung und Werbung genutzt, da kann aber auch zur Datenanalyse genutzt werden. Dem wirkt ihr dann entgegen. Und mit diesen Browser-Add-ons seid ihr dann auf einer sehr, sehr hohen Stufe. Und dann würde ich euch noch Folgendes empfehlen bei den Firefox-Einstellungen. Dieses Firefox ist dann quasi für eure privaten Sachen, die ihr macht, um Daten anonym und datenarm zu surfen. Geht ihr auf die Einstellungen. Dort könnt ihr dann noch Blank Page setzen, also nur eine weiße Seite am Anfang, dass halt das hier kommt. Web Search könnt ihr deaktivieren, Top Sites, Highlights etc. Das könnt ihr alles die Häkchen rausmachen. Für Suche, alle eure Suchanfragen werden bei den Default-Sachen direkt an Google übermittelt. Um dem entgegenzuwirken, könnt ihr quasi Suche und Links trennen, so wie es früher war. Und hier könnt ihr dann quasi auf DuckDuckGo gehen. Hier war noch Google, Amazon, Bing etc. drin. Die habe ich alle rausgemacht.
Das macht ihr hierüber und könnt dann quasi die anklicken und dann mit Remove entfernen. Das habe ich gemacht und DuckDuckGo ist quasi meine Default- oder Standard-Suchmaschine und die ist anonym, die ist so wie Startpage und nicht so wie Google. So, dann bei den Privatsphäre-Sachen könnt ihr das auf Strict setzen. Logins und Passwords habe ich alle rausgemacht. Ähm, History habe ich auf Custom gesetzt, also auf Benutzer definiert und habe dann hier alles rausgenommen, bis auf das hier. Historie soll gelöscht werden, wenn Firefox geschlossen wird. Adressmenüs werden alle entfernt. Prevent Accessibility, ich habe verhindert, dass Zugangssoftware dann quasi auf meinen Browser zugreifen kann. Ähm, Daten, die an Firefox gesendet werden, habe ich alle deaktiviert, Studien auch. Und Warnungen über potenziell ungewünschte Software habe ich rausgenommen. So, dann kann man noch einen Sync-Account machen, wenn man das möchte. Das quasi diese ganzen Add-ons und eure Einstellungen werden dann automatisch in einem Firefox-Account synchronisiert und wenn ihr euch über dieses Icon anmeldet, wird dann das automatisch nachinstalliert und ihr müsst gar nichts mehr tun. Ist eine coole Sache, kann man machen. So, Add-ons habe ich schon gesagt. Und als i-Tüpfelchen noch dann in die About Config rein. Und dort könnt ihr dann mittels dem Befehl, ja, das müsst ihr akzeptieren, mittels dem Befehl Media, Peer Connection, Peer Connection, Media, Media, Peer Connection, genau, das ist auf Enabled gesetzt, True, das klickt ihr an und macht es auf False, also quasi auf das hier. Wenn ihr das macht, dann ist auch euer WebRTC deaktiviert und ihr habt einen sehr, sehr, sehr hohen Level an Anonymität. Nutzt dann noch gegebenenfalls Startpage oder DuckDuckGo. Und falls ihr YouTube nutzen möchtet, aber nicht wollt, dass YouTube weiß oder Google, weil Google steht ja hinter YouTube, was ihr euch ansieht, dann könnt ihr noch auf die Webseite. Jetzt habe ich den Namen vergessen. Wie hieß denn das? Also es gibt eine Webseite, die quasi wie Google fungiert, aber nicht die Google-Sachen dann quasi anzeigt. Jetzt habe ich den Namen davon vergessen. Kurz hier schon bei mir. Okay, das zeige ich euch in einer anderen, in der nächsten Videofolge dann. Ihr habt dann, wie gesagt, mit diesen Einstellungen eine sehr, sehr hohe Anonymität schon erreicht und wenn ihr dann auch noch eure DNS-Einstellungen ändert, hier ist auch noch ein Link für diese Cloudflare-Sache, die ich euch letztens angeraten hatte. No joke, kein Witz. Das kommt auch in die Beschreibung rein. Hier ist der deutsche Artikel. Normalerweise, wenn ihr ich linke euch einfach den deutschen Artikel und dann wisst ihr halt, was Cloudflare ist. Höhere Geschwindigkeit. Eure Geschwindigkeit im Internet könnt ihr dann zum Beispiel mit der Browser-Applikation speedoff.me prüfen. Ich würde hier so Skripte aktivieren. Ah ja, genau. Falls ihr NoScript habt, werden ja die ganzen Skripte blockiert. Falls ihr eine Webseite benötigt, und man braucht überall JavaScript heutzutage, könnt ihr quasi nur für diesen einzelnen Tab, das nennt sich Tab, quasi das aktivieren. Und falls ihr mehr Rechte benötigen solltet, könnt ihr die Webseite auf komplett vertrauenswürdig setzen. Und falls es immer noch nicht gibt, weil die Erfahrung hat gezeigt, dass manche Webseiten trotzdem nicht funktionieren, könnt ihr dann als alternativen Browser entweder Chromium oder Google Chrome nutzen. Also Google Chrome unterstützt alles und solange ihr hier keine Add-ons installiert oder dergleichen, seid ihr auf der hundertprozentigen sicheren Seite. API. So, wo ist der Test jetzt? Starttest.
Und damit könnt ihr quasi dann eure Internetgeschwindigkeit prüfen und schauen,